So, hier sehen wir einen der beeindruckendsten und gleichzeitig aber auch polarisierendsten Öfen, die es momentan am Markt gibt. Den Clou von Austroflamm. Das ist ein Ofen, den kauft man, wenn man wirklich nicht nur einen Ofen will, sondern wenn man wirklich auch irgendwie ein Statement abgeben will. Es ist erstmal ein sehr großer Ofen, hat 8 kW, das heißt, er setzt eine gewisse Raumgröße voraus. In kleinen Räumen macht der eher wenig Sinn, aber wenn der Platz hat, um wirken zu können, dann kommt er auch in seiner etwas martialischen Gestaltung gut zur Geltung. Wir haben eine einzigartige Kombination von Formen. Wir haben einen ovalen Ofen, das ist jetzt noch nichts extrem Ungewöhnliches, und haben aber ein bullaugenartiges, rundes Sichtfenster, was nach vorne versetzt ist, sodass wir natürlich von vorne frontal, aber auch von der Seite eine extrem spannende Sicht aufs Feuer haben. Haben Bedienelemente wie hier den Türgriff aus Holz, die dann natürlich auch kühl bleiben, aber das Ganze optisch auch noch einmal auflockern. Noch der Bedienhebel hier seitlich, mit dem dann die Luftzufuhr gesteuert wird, ist auch aus Holz und funktioniert ganz einfach als Schieberegler. Das heißt, wenn ich ihn schließe, wird die Flamme ruhiger, wenn ich ihn öffne, kommt mehr Luft und das Feuer gewinnt an Dynamik. Die Tür ist aus ganz massiv gegossenem Gusseisen, das heißt, es ist eine richtig schwere, massive Tür, was auch zu der Anmutung von dem Ofen passt. Wir haben ein ganz dezentes Austroflamm-Logo im Ofenkopf untergebracht. Kann man über alles streiten, ist aber einfach Teil des Konzepts. Das ist ein Ofen, der will was aussagen und der hat das Standing. Er hat auch den Austroflamm-typischen extra Speichereinsatz im Kopf. Das heißt, wir haben hier oben von außen unsichtbar 120 Kilo Speichersteine im Ofen drin, in Verbindung mit der Absperrmöglichkeit für die Konvektionsluft. Das heißt, wenn das hier geschlossen ist, so wie wir es gerade sehen, wird der Speicher aufgeladen, und wenn wir es öffnen, auch wenn die Flamme schon aus ist, wird Warmluft noch verzögert an den Raum abgegeben. Wem das Ganze eine Nummer zu groß ist, für den hat Austroflamm eine kleine Version dieses Jahr noch auf den Markt gebracht, der Clou Kompakt mit 5,5 kW. Ein Ofen, der dann auch dieses Clou-Erlebnis für kleinere Räume möglich macht, mit einem 130er Rauchrohrabgang, ohne Speicher, in den Abmessungen natürlich deutlich reduziert und mit angeschrägter Topplatte, mit dem Riffelblech bzw. mit dem Lochblech. Also auch da alles dafür getan, dass wir eine sehr markante Optik haben.